Hallo zusammen und herzlich willkommen zurück zu Need for Speed Heat. Ja, wir sind hier gerade bei dem Space Center da unten mit diesem wunderschönen M3, der leider ein bisschen demoliert ist, relativ stark demoliert sogar schon. Und wir haben gesagt, wir fahren jetzt noch, in der letzten Folge haben wir es gesagt, so muss ich sagen, fahren wir noch die Rennen hier, wo wir leider ein bisschen zu schwach sind oder von der Leistung her zu schwach sind. Aber wir versuchen es einfach einmal, weil wir brauchen noch ein bisschen Geld. Ich möchte das Auto, das ich jetzt hier habe, nicht weiter tunen. Ich möchte nämlich den E46 kaufen. Und ja, darum fahren wir jetzt mal geschätzt zu den Rennen her. Wenn ich jetzt auch immer noch ein bisschen ruhig töne und nicht so euphorisch wie sonst immer, dann jetzt einfach daran, jetzt nehme ich im gleichen Zug auf wie die letzte Folge Need for Speed. Also heisst, meine Stimme ist immer noch ein bisschen leicht so am Abkratzen oder Abkacken, böse gesagt. Darum tut es mir leid, falls ich jetzt hier nicht so enorm kann irgendwie umschreien oder sonst irgendetwas machen wie herkömmlich amis. Kann es halt leider geben, ich habe momentan ein bisschen Mundtrockenheit, eine Halstrockenheit und eine Nasentrockenheit. Also alles ist ein bisschen vertrocknet. Darum habe ich ein bisschen mit dem ein bisschen zu kämpfen gerade momentan. Also tut mir sehr leid, aber ich muss jetzt unbedingt noch ein bisschen weitere Folgen aufnehmen und darum muss ich jetzt doch ein bisschen durchbeissen. Aber es geht, es ist nicht schlimm, ich habe eine Flasche Wasser neben mir. Ich muss auch zwischendurch halt ein bisschen rumschlürfen dort. Und ja, sonst muss ich eigentlich sagen, ich bin noch mega dankbar für eure Unterstützung, für unseren Support, den ihr mir gebt und auch für die Kommentare, die ihr auch immer reinschreibt. Das freut mich mega. Ich lese eigentlich momentan, ist ja nicht so, dass ich enorm viele Kommentare bekomme, aber es ist wirklich so, dass ich noch jeden Kommentar lese, der geschrieben wird. Also ich sehe alles, was passiert. Es ist ja nicht so, dass ich überflutet werde mit Kommentaren, aber ja, ich muss wirklich Danke sagen an euch, danke an jeden einzelnen Abonnenten. Wir sind momentan relativ weit mit Abos, also jetzt zu dem Zeitpunkt, wo ich das Video aufnehme, sind wir bei 970 Abos. Und ja, es freut mich natürlich, wenn wir jetzt gleich mal die 1000 wieder erreichen. Und ja, schauen wir mal, wie lange das noch geht. Es ist witzig, als ich angefangen habe mit YouTube und Werbung gemacht habe auf TikTok, also nicht gekauft die Werbung, sondern einfach selber immer ein bisschen promotet habe, sind die Abozahlen recht schnell aufgeschossen. Und jetzt, wo halt relativ viele schon mich abonniert haben, merkt man halt schon, es geht nicht so vorwärts oder es geht langsam vorwärts, aber sagen wir mal so, die 1000 Abonnenten sind in greifbarer Nähe und man darf sich halt auch nie selber unter Druck setzen. Irgendwann kommt es oder es kommt nicht, sage ich mal. Gut, dann sind wir hier beim Rennen, starten wir das. Eben wie gesagt, wir sind ein bisschen schwächer von der Leistung her als der empfohlene Wert. Und ja, wir schauen mal, ob wir da etwas reissen können. Wenn wir vielleicht auch nur Zweiter oder Dritter wären, Hauptsache wir verdienen ein bisschen Geld jetzt hier. So, ich sehe neue Autos, die wir hier haben, mal als Gegner, nicht immer das Gleiche. Das freut mich mal einerseits, es ist wieder ein Rundkurs, das freut mich weniger. Aber ja, wir schauen jetzt mal, was wir hier holen können. Was ist denn da für ein Auto da, links? Ist das ein Audi? Nein, ist kein Audi, der schaut Tutzen von uns, ein Ford, habe ich gerade gesehen dort. Was ist denn das für ein Ford? Ist das ein Capri oder so? Ich muss von vorne sehen. Ich habe Ford verkauft. Oh, keine Ahnung, was das für einer ist. Ist das ein Ford Mustang irgendetwas oder so? Sieht aus wie ein amerikanischer halt. Ich verkaufe halt leider keine amerikanische Ford, nur europäische habe ich verkauft. So, voilà. Ja, jetzt merke ich schon gerade, dass wir da ein bisschen im Mittelfeld gerade sind. Also Mittelfeld, zweiter Platz, aber der erste ist doch gut unterwegs. Ich kann mir nicht vorstellen, dass zwei Leistungsstufen etwas bringen. Aber das Game ist natürlich wahrscheinlich auch so programmiert. So, jetzt sind wir aber dran vorbei. Driften wir da schnell einmal um. Ui, oh, ein schönes Überholmanöver von ihm. Drinnen durchgezogen. Ich hätte jetzt nicht damit gerechnet, dass der NPC so aggressiv fährt eigentlich. Und ja, jetzt kommt der Berg darauf, da werden wir wahrscheinlich ein bisschen langsamer sein. Zum Glück kann ich gerade Nitro bekommen hier. Aber da merke ich schon, da sind wir doch ein bisschen langsamer. Meine PS da ist wieder am Durchstarten. Ich weiß nicht, hoffentlich hört man es im Video. Aber die geht da gerade voll gut sein gerade. Ist immer lustig, da bei Need for Speed und auch bei Call of Duty Modern Warfare
Also ich spiele jetzt nur ein bisschen Warzone, spiele ich ein bisschen. Heisst es Warzone? Ich weiß nicht mal, Warzone heisst es, glaube ich. Ich bin mir noch nicht sicher. Dort dreht die PS voll am Rad. Also da macht es also gibt sie Vollgas mal und dann ist sie nur noch am Drehen, wie blöd eigentlich. So. Also das ist jetzt schon die zweite Runde, die wir da durch haben. Uiuiui. Das ist ja gut, wenn wir da gewinnen. Dann können wir sogar vielleicht schon in dieser Folge die E46 holen. E46 holen. Sonst wird es auch die nächste Folge werden. Wir müssen ja jetzt zum Händler fahren. Aber ich würde gerne schon nochmal ein Rennen fahren, um nachher gerade ein bisschen Tuning noch kaufen oder Tuning investieren. Also hauptsächlich Nitro, dass wir da ein bisschen da haben. Weil ich glaube, wenn das Nitro ist gerade so auf einer Gerade ist, das habe ich so einen Vorteil, dass wir das haben. Und vor allem optisches Tuning, das ist das Wichtigste. So. So, 75%, noch 25% übrig. Und dann haben wir aber doch eigentlich das Ganze gut gerockt, für das, dass wir eigentlich von der Leistung her schwächer sind. Hätte ich jetzt nicht gedacht. Ich hätte gedacht, dass wir jetzt doch ein bisschen auf die Mütze bekommen. Aber wir haben da eigentlich... Jetzt hat es mich einfach abgebremst. Wir haben aber schon doch fast einen Kilometer Vorsprung. Ja gut, das verlieren wir halt natürlich, weil wir halt dort so plötzlich gestoppt worden sind. Aber bin doch überrascht, muss ich wirklich zugeben. Wow. Hallo, ich wollte driften, aber der Drift ist nicht gekommen. Wow, shit. Hallo, Auto? Ich gehe immer vom Gas, dass er driftet, aber er reagiert irgendwie nicht. Ganz komisch. Aber ist jetzt auch nicht so tragisch, wegen dem gewinnen wir gleich. Kilometer Vorsprung haben wir den gleich rausgeholt. Gut, dann haben wir so 16.000 Dollar geholt. Und somit sollte eigentlich für uns jetzt der E46 finanzierbar sein. Was mich natürlich sehr freut. Schauen wir schnell. Genau, 79.330. Das ist mal sehr gut, aber ich würde sagen, wir machen gleich noch schnell das Rennen da oben. Dass wir auch noch ein bisschen Geld haben fürs Tuning. Dann. Und dann würde ich mal sagen, machen wir in der nächsten Folge eine Shopping-Tour, kaufen wir den E46 und ein bisschen Tuning machen. Dann machen wir dort mal ein bisschen gemütlichere Folge. Dass wir auch mal ein bisschen die andere Seite sehen, statt immer nur Rennen, weil jetzt sind wir glaube ich nur, was hat dieses NPC-Auto gemacht dort? Weil jetzt sind wir ja nur Rennen gefahren und haben ja nie gross eigentlich Tuning gemacht. Darum glaube ich, ist es mal nicht schlecht, wenn wir das mal zwischendurch machen. Schauen wir mal. So, also das Rennen wird ja wahrscheinlich gerade da vorne sein. Haben wir dort noch eine neue Mission vom Dex? Kann das sein? Was? Da könnten wir natürlich dann auch noch eins machen. Da schauen wir dann schon in der nächsten Folge. Dann, mit der nächsten Folge hätten wir auch die Möglichkeit, bei der Anna dort die Mission zu machen. Oder die Story mal weitermachen, weil bis jetzt haben wir ja noch gar nichts gemacht an der Story. Nur so der Prologue, eigentlich, also die Einführung vom Game. Und mehr eigentlich dann nicht. So, also wieder ein Rundkursrennen. Jetzt werde ich aber hier kurz schauen. Der Text, wo haben wir ihn da? Da oben. Ah ja, Racing Story. Rettungswurf hätten wir sogar auch noch etwas. Aber da machen wir dann auch noch ein anderes Mal. Dann in der nächsten Folge schauen wir dann. Jetzt machen wir das Rennen, holen uns nochmal ein bisschen Kohle und dann nachher, würde ich sagen, sind wir dann wahrscheinlich etwa so bei einer Viertelstunde von der Folge her. Und dann machen wir in der nächsten Folge dann eine Shopping-Tour, kaufen den E46 und tunen den mal ein bisschen. Und wenn es noch drin liegt, machen wir dann ein bisschen Story oder einfach schon ein kleines Rennen noch eins, schauen wir dann an. So, also das Ziel ist natürlich wie immer erster Platz. Der BMW, den wir hier haben, der M3 sieht langsam recht demoliert aus. Und dann starten wir da das Ganze. Versuchen wir aussen zu überholen. Vielleicht jetzt gerade mit Nitro noch. Da haben wir ein bisschen Geschwindigkeit aufbauen. Dann driften. Offroad ist nicht so gut mit dem Auto, sind wir nicht so wahnsinnig schnell. Das ist jetzt ein kleiner Rundkurs, ein winziger. Dann haben wir wieder den Ford.
Als Gegner. So. Vorne über die Brücke rein, wieder rechts. Und jetzt sind wir gerade schon mal mit fast einer Runde um. Ja, wir sind sogar eine Runde schon um. Krass. Das ist wirklich ein kurzes Rennen. So. Come on. Wieso driftest du nicht? Manchmal driftet er einfach nicht. Wahrscheinlich muss ich ein bisschen länger vom Gas gehen, weil ich immer nur so leicht lüpfen. Ich glaube, manchmal lüpfe ich eben zu wenig weit und dann nachher reagiert er eben nicht. Könnte ich mir gut vorstellen. Machen wir mal schon mit Viereckchen so, verlieren wir einfach wesentlich mehr Geschwindigkeit. Letzte Runde. Letzte Runde, so. Das ist manchmal immer so mein Schweizer Akzent, der einen durchgeht. Oder mein Sprachfehler. Gut, Sprachfehler eigentlich nicht. Manchmal einfach Mühe mit Aussprechen. Schon wieder? Ja, ich muss mehr löpfen, jetzt habe ich es gemerkt. So, da. Links rum, rechts rum. Und dann fahren wir wieder durchs Ziel und haben das Rennen schon gemacht. Nachher für die nächste Folge muss ich dann Brille anlegen. Weil langsam wird es ein bisschen mühsam für die Augen. So, also noch eins rechts rum und dann noch hier mit Nitro durchs Ziel durch. Und dann haben wir das schon abgeschlossen, das Rennen. Wieder den ersten Platz gemacht, fast überrundet die Leute vorne. 2 Minuten 19 sind wir gefahren und ja, nur 10'000. Okay, jetzt gemeint, wir kriegen auch nochmal etwa so die 16'000 über, aber gut, ist ja logisch für das kurze Rennen. Kriegen wir natürlich nicht wahnsinnig viel Geld über. Und haben wir aber das richtig geschafft, das Rennen. Jetzt schiffen wir uns eine volle Kiste rein, weil wir keine Heckscheibe und Seitenscheibe mehr haben. Aber das Auto mag das Frieden, beziehungsweise wir jetzt wechseln. Leider, das schöne Auto. Und ja, da würde ich mal sagen, wäre es das aber mit dieser Folge von Need for Speed Heat. Wie gesagt, in der nächsten Folge machen wir ein bisschen Shopping-Tour, kaufen ein neues Auto und uns dann ein bisschen tunen. Und machen dann ein bisschen, wahrscheinlich auch die Story weiter zusammen, dann später oder in der nächsten Folge besser gesagt. Ja, da würde ich mal sagen, wenn es euch gefallen würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr das Video teilen natürlich. Und da sehen wir uns, wie gesagt, einfach in der nächsten Folge wieder von Need for Speed oder von einem anderen Video. Bis dann sage ich mal, macht's gut, ein schönes Tag noch und ciao!